Ja, ich begrüße Sie herzlich, liebe Zuschauer und Zuschauerinnen. Es ist Weihnachtszeit, ja, und was passt da nicht besser als eine kurze, witzige Weihnachtsgeschichte? Diese habe ich selber geschrieben. So, und nun beginne ich damit. Das ist Arsch. Das ist Arsch. Ohren auf. Die Santa-Claus-Mütze schwamm den Amazonas entlang. Im Urwaldschungel lauerte der unsichtbare Osterhase. Das ist Arsch. Das ist Arsch. Plötzlich flogen seine kunterbunten Eier in den Amazonasfluss. Gierig fraß die Santa-Claus-Mütze die Ostereier. Doktor Gelb ertrank sie. Das ist Arsch. Das ist Arsch. Die Indios und Piranhas kreischten freudvoll: „Ho, ho, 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 ho!“ Und der unsichtbare Osterhase blieb unsichtbar. Moral der Geschichte. Das ist Arsch. Das ist Arsch. Nasch keine Eier, wenn es Kekse gibt. Fröhliche Weihnachten.